Regenbogen Ich schaue zu meiner Rechten und dann zu meiner Linken. Auf der einen Seite gibt schon der Himmel der Erde zu trinken, während auf der anderen immer noch die Sonne scheint, einen Widerspruch man fälschlicherweise zu erkennen meint. Am Ende gehört dies alles genauso zusammen, man braucht keinen Grenzpflock in den Boden zu rammen. Denn werden Stacheldraht und Mauern auch noch so hochgezogen, überspannt dies Bauwerk mit Leichtigkeit der kunterbunte Regenbogen.